ARTRU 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 Los geht's Pong Jo, da hast du ihn weit geschickt Mir ist egal Jan, ich gucke euch genau so raus, wie er uns rausgebubbt hat mit D1 Freut dich nochmal drauf ARTRU Da hat er mich aber ermordet, ganz ehrlich Das tut mir jetzt echt leid, aber das war mein ganz normaler Bremsbrun Ich hab ne Menge Schaden Ich bin so unkassbar, schau mir doch nicht Ähm Ich fliege wirklich Retos, Moin Hat sich gelohnt Ich wollte gerade sagen, echt Ich bin vorstuhlbar, oder so Oh Es tut mir leid Es tut mir echt leid, das war der normale Bremsbrun I'm sorry Ja, ich konzentriere mich drauf, niemanden abzuschießen Das war wieder so ein Klassiker, der geht am Exit nicht aufs Gas Scheiße Ja, warum geht da jetzt schon wieder jemanden? Ich geb Gas, doch, der gibt gar nicht Gas und bleibt eng Der hat mir das für geblätzt, Motto-Shakir Ja, das musste passieren Oh Der zieht komplett zu Ja, Moin Das musste passieren Oh Ist der, ist der komplett bescheuert? Ach, Mann Boah Upsala Hast du den abgeräumt? Nee, ich hab mich selbst weggeräumt Ja Profi ist voller Reicht nicht Junge Danke für den Tipp Gab's wenigstens Leute, die dagegen gewettet haben Oh Ja, Moin Ich mal jetzt aus dem Wahrscheinlich fliege ich jetzt auch noch ab Das ist der einzige Punkt, wo ich heute nicht meckern kann Zumindest was das Anhalten angeht Hallo Ich hab auf Trockenreifen gewechselt Ist nicht dein Ernst? Nein Mavix 2.0 oder das? Fuck Oh fuck, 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 fuck Ich bin so ein Vollidiot Komm, schau um, du Dreckskarre Und der größte Scherz ist Jedes verfickte Auto ist im Limiter sogar schneller als der Audi Guckt euch das an Sogar im Limiter ist die Karre die langsamste Fix the fucking Bob No Nein No You know where is your gunthess? Ja, wo you're on, let it go. Just die in Funkte, kein Problem. Nee, ich mein echt on-board zu schwacken. Alter!